Grüezi, meine sehr verehrten Damen und Herren. Der heutige Wink aus dem Bernhard Theater kommt von unserer Hausband, von der Bernhard Martinet, von Three for the Blues. Das sind Greg Galli, Felix Zindl und Rolf Zöberli. Und heute verstärkt durch Janet Dawkins. Heute ist es also Four for the Blues. Sie werden uns ein Lied singen, das im Februar vielleicht ein bisschen komisch anmutet. Summertime. Und es hat aber einen grossen Grund dahinter, gell, Janet? Wie heisst es, wenn man weiterhört? Summertime and? And the living is easy. Das wünschen wir uns allen. Viel Vergnügen. Wooh, summertime. And the living is easy. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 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 Untertitelung des ZDF, 2020